Ich bin der kleine Tag. Jetzt darf ich endlich auf die Erde. Ich will die allerschönsten Dinge erleben und zu Hause im Lichtreifen in der ersten Reihe stehen. Der kleine Tag. Das Familienmusical von Wolfram Eicke, Hans Niehaus und Rolf Zukowski. Am 5. Januar in der Stadthalle Giffhorn und am 24. Februar im Staatstheater Braunschweig.